Was liest die da? Kurzgeschichten für zwischendurch. Der bunte Podcast mit ebenso bunten Kurzgeschichten. Genrefrei und authentisch. Gelesen von Silke Siegel. Die Stunde am Kamin. Erinnerungen aus der Kindheit. Von Bianca Birkort. Es war kurz vor Weihnachten und es hatte die ganze Nacht geschneit. Am frühen Morgen schauten wir Kinder aus dem Fenster. Unsere Tannen, die vor dem Haus standen, waren eingehüllt von glitzerndem Weiß. Die Sonne schien auf die Zweige der Tannen und es funkelten herrliche Schneekristalle darauf. Da wir Kinder Weihnachtsferien hatten, konnten wir die Tage etwas länger als sonst schlafen und in aller Ruhe gemütlich zusammen frühstücken. Wir freuten uns schon alle auf den heiligen Abend, der bei uns immer etwas ganz Besonderes war. Auch waren wir voller Erwartung, was wir wohl vom Weihnachtsmann bekommen würden. Natürlich glaubte von uns keiner mehr an den Weihnachtsmann, dafür waren wir einfach schon zu groß bzw. zu alt. Auch unser Nesthäkchen Jakob, der nun auch schon 8 Jahre alt war, glaubte schon lange nicht mehr an den Weihnachtsmann. Früher hat der Bruder unserer Mutter, unser Onkel Max, immer den Weihnachtsmann gespielt. Doch auch er fand, dass wir für diesen Spaß schon viel zu alt seien. Also gab es keinen Weihnachtsmann mehr für uns. Unser Onkel fuhr auch dieses Jahr mit seiner Familie nach Österreich, wo sie sich eine Hütte in den Bergen gemietet hatten. Alle waren begeisterte Skiläufer und das wollten sie sich nicht entgehen lassen, was man verstehen konnte. Unsere Eltern hatten uns vor Wochen schon gebeten, dass wir ihnen 2 Wünsche aufschreiben sollten. Einen davon wollten sie uns zu Weihnachten dann erfüllen. Wir waren immerhin 3 Kinder. Johannes, das bin ich. Immerhin war ich schon 15 Jahre alt und meine Schwester Johanna 13 Jahre und unser kleiner Jakob 8 Jahre. Unser kleiner Bruder war etwas ganz Besonderes. Oma und Opa hatten ihm das letzte Jahr eine Trompete zu Weihnachten geschenkt. Die hatte er sich sehnlichst gewünscht. Jakob wollte dieses Instrument sehr gerne erlernen. Er wusste, dass es ein teures Geschenk war, aber er hatte Interesse an diesem Musikinstrument. Also bekam er es auch von den Großeltern. Jakob hatte sich im letzten Jahr das Spielen selbst beigebracht und wir waren alle sehr überrascht, wie schön er schon konnte. Die Großeltern hatten wohl sein Talent entdeckt und es gefördert. Wir, Johanna und ich, spielten Klarinette und Akkordeon. Vati spielte Klavier und unsere Mutter hatte eine wunderschöne Stimme. So fand das Weihnachtsfest bei uns immer im musikalischen Rahmen statt. Oma und Opa waren auch immer mit dabei. Sie liebten diese besinnlichen Stunden. Opa meinte, »Solange wir leben, möchten wir nicht darauf verzichten.« Sie sangen mit unserem Vater und Mutter mit. Es war traumhaft schön. Immer wieder, wenn die Weihnachtszeit kommt, denke ich daran zurück, an diese schöne, besinnliche Zeit. Die Hektik des Alltags mal einige Stunden hinter sich lassen und die Ruhe und die Musik genießen. Oft denke ich auch an das Weihnachtsfest, das für unsere Mutter ein ganz tolles Fest wurde. Sie hatte sich schon immer einen offenen Kamin gewünscht, doch war es die ganzen Jahre finanziell nicht möglich. Das Geschäft hatte immer Vorrang. Wir hatten ein Holzgeschäft. Meine Großeltern, die wussten, was für einen Wunsch unsere Mutter schon lange hegte, kauften ihr diesen Kamin, als Weihnachtsgeschenk natürlich für uns alle. Er wurde kurz vor Weihnachten geliefert und unsere Mutter fiel aus allen Wolken. Es war genau dieser Kamin, den sie sich immer gewünscht hatte. Wir Kinder hatten ein Prospekt gefunden, in dem sie genau diesen Kamin angekreuzt hatte. Darunter stand, »Irgendwann gehörst du mir.« Ich musste damals lachen, als ich es gelesen hatte. So hat halt jeder seine Träume. Wir zeigten den Prospekt den Großeltern und sie bestellten still und heimlich diesen Kamin. Die Männer bauten ihn auf und an Weihnachten sollte er das erste Mal angesteckt werden. Wir konnten es alle kaum abwarten. Es war wunderschön und wir waren alle begeistert. Vati hatte noch ein großes Eisbärfell besorgt.
Kein echtes Fell, aber es sah sehr schön aus. Das sollte von nun an vor dem Kamin liegen. Die Überraschung für unsere Mutter hatte geklappt. Ich weiß noch wie heute, dass sie weinte vor Freude. Mutti war Oma und Opa sehr dankbar. Schließlich haben wir einen Holzbetrieb, sagte Opa, da darf ein Kamin doch nicht fehlen. Muttis Traum war in Erfüllung gegangen. Dann kam der Tag, an dem er endlich angesteckt wurde. Bis Weihnachten wollte doch keiner mehr warten. Wir Kinder saßen auf dem Fell und schauten in die Flammen. Das Holz knackte und es breitete sich eine wohlige Wärme aus. Für uns Kinder war es einfach himmlisch. Oft schlug Mutti vor, dass wir im Wohnzimmer zu Abend essen sollten, wenn der Kamin angesteckt war. Diese Stimmung war einfach zu schön. Alle sahen wir immer gespannt in das Feuer. Wir alle genossen diese Zeit am Abend. Es war eine stille, romantische Stunde, die wir Kinder sogar alle toll gefunden haben. Leider kann man diese schönen Stunden nicht festhalten. Oma erzählte uns Kinder viele Geschichten aus ihrer Kindheit und Jugend, und auch Opa gab ab und zu mal eine Anekdote dazu, was er so erlebt hat. Aufmerksam hörten wir Kinder immer zu. Einiges schrieb ich auf, um es später einmal nachlesen zu können, wenn ich erwachsen bin. Auch beherrschte mich der Gedanke, es später einmal meinen Kindern vorzulesen. Bestimmt waren sie genauso begeistert wie wir damals. Heute sind wir alle erwachsen und die Großeltern verstorben. Papa lebt auch nicht mehr. Eine Lungenembolie hatte ihn uns genommen. Mutti war so verzweifelt, sie liebte Papa unendlich und konnte lange Zeit nicht darüber hinwegkommen. So ist das Leben. Man kann nichts tun, außer sich an schöne Zeiten zurückzuerinnern, was man so alles erlebt hat. Wir vermissten unseren Vati alle sehr. Warum musste er so jung sterben? Diese Frage stellten wir Kinder uns oft. Doch keiner gab uns eine Antwort darauf. Der Betrieb musste weiterlaufen. Mutti musste sich um unser Geschäft kümmern, das sie voll in Anspruch nahm, so dass sie kaum mehr Zeit hatte zum Nachdenken. Es war eine traurige Zeit für uns alle. Wir Kinder treffen uns heute immer an Vatis Todestag. Dann schwelgen wir alle immer in Erinnerungen. Ja, wir hatten wirklich eine schöne Kindheit. Aber nun zurück zum Anfang. Ich, Johannes, hatte mir ein Mofa gewünscht in diesem Jahr, dass ich endlich nicht mehr mit dem Bus zur Schule fahren musste. Immerhin waren es 30 Kilometer, die der Bus zurücklegen musste. Das wäre ja nicht weiter schlimm gewesen, doch ich musste bis zur Bushaltestelle jeden Tag 2 Kilometer laufen, und das bei Wind und Wetter, Regen und Schnee. Im Sommer macht es ja noch Spaß, aber im Herbst und Winter war es schon eine ganz schöne Anstrengung. Die Eltern waren mit meinem Wunsch einverstanden, und ich bekam ein Mofa. Johanna, das weiß ich noch, hat sich einen Laptop gewünscht, den sie auch für die Schule benötigte. Doch der Wunsch ging leider nicht in Erfüllung. Sie bekam ein neues Handy, worüber sie sich auch sehr freute. Das wäre ihr zweiter Wunsch gewesen. Mutti meinte, sie könnte doch Johannes mal fragen, ob sie nicht ab und zu mal an seinen PC kann. Johannes war damit einverstanden. Klar, warum nicht? Jakob bekam Musikstunden geschenkt. Die hatte er sich gewünscht, um ganz professionell zu lernen. Immerhin wollte er Musiker werden. Naja, ob es was wird, dachten wir damals. Doch er hat es wirklich geschafft. Er studierte Musik, als er das Alter hatte, und wir waren alle begeistert. Einige Fernsehauftritte hatte er auch schon. Sein Spiel war einfach wunderschön, und öfter waren wir auch als Zuschauer dabei. So vergingen die Jahre und wir sind erwachsen geworden. Johanna ist in Vatis Fußstapfen getreten und hat eine Ausbildung als Försterin gemacht. Damals war sie eine der ersten Försterinnen, was heutzutage eigentlich nicht mehr so selten ist. Aber zur damaligen Zeit war es etwas Neues. Den Holzbetrieb habe ich übernommen, als Ältester. Mir hat es schon als Kind immer gefallen, im Betrieb mitzuhelfen. Vati meinte damals, du wirst bestimmt mal mein Nachfolger. Der Geruch von frisch geschnittenem Holz ist einfach herrlich. Ich liebe meinen Beruf und möchte gar keinen anderen haben.
Mittlerweile habe ich auch eine Familie und 2 Kinder. Thomas, der Älteste, scheint auch an dem Betrieb Interesse zu haben. Ständig ist er in meiner Nähe. Noch ist er ja zu klein, aber mit 5 Jahren scheint er doch schon zu wissen, was er mal möchte. Anni, mein kleines Mädchen, ist 1 Jahr jünger. Sie geht oft mit ihrer Tante Johanna in den Wald. Sie wird wohl in ihre Fußstapfen treten. Ja, so sind die Jahre dahingeeilt, und wenn meine Frau Sabrina und ich am Abend vor dem Kamin sitzen, denke ich oft an die Kindheit zurück. Sie war einfach sehr schön. Oft erzähle ich meinen Kindern davon, und sie hören mir gerne zu. Mutti ist letztes Jahr von uns gegangen. Meine Kinder vermissen sie sehr. Sie war die liebevollste Oma, die man sich denken kann. So, dann komme ich auch zum Ende meiner Erzählung und wünsche allen ein frohes Fest. Und denkt mal an früher, wie es war, als ihr noch Kinder wart. Wir hatten nicht viel, aber es waren wunderschöne Festtage, an die ich mich und auch meine Geschwister gerne zurückerinnern. Das war Die Stunde am Kamin von Bianca Birkort. Vielen Dank, dass ihr euch diese Kurzgeschichte angehört habt. Wenn ihr selbst Kurzgeschichten schreibt oder jemanden kennt, der Kurzgeschichten schreibt, oder mal von jemandem gehört habt, der Kurzgeschichten schreibt, und ihr sie hier hören wollt, das ist euer Zuhause. Ich bin immer auf der Suche nach neuen, schönen Kurzgeschichten. Alle Infos darüber und zur heutigen Geschichte findet ihr in den Shownotes oder auf www.wasliestida.de. Ich wünsche euch viel Liebe und Weltfrieden. Eure Silke Siegel.